Einstellungen. Wo kann man denn die Untertitel einschalten? Oder geht des gar net? Bei Grafik net. Bei Video aa net. Oder bei Spiel. Ach, do hammer's. So, jetzt. Jetzt können wir nochmal mit dem reden. Er muss das ja besser wissen. Hey, du. Da kannst du eh nichts dran ändern. Wie geht's? Er sollte lieber den Mund halten. Ich wundere mich über gar nichts mehr. Ich kann nicht klagen, das Kopfgeldjägergeschäft brummt. Ich erzähl dir doch nichts Neues. Ach, erzähl mir nicht so was. Kopfgeld kassieren. Ich erzähl dir doch nichts Neues. Man muss eben aufpassen, was man so rumerzählt. Aha, dieser Kopfgeldjäger. Gut. Vorher klar. Hört, ihr Bewohner von Khorinis! Ich wundere mich über gar nichts mehr. Auf ausdrückliche Anordnung des ehrenwerten Lord Hagens ergeht folgender Erlass. So, wir wollten ja schloffe gehen. Ab sofort wird Lord André den Oberbefehl für unsere Miliz übernehmen. Er arbeitet auch nicht. Alle Bürger dieser Stadt, die über kämpferische Fähigkeiten verfügen, werden hiermit angehalten, der königlichen Miliz beizutreten. Ich hab was anderes gehört. Wie immer zum nächsten Morgen. So, und jetzt geht's auf zu neuen Taten. Aber keine Ahnung, was wir jetzt treiben. Hat denn der André irgendeine Aufgabe für uns? Ja gut, eigentlich haben wir vielleicht nur Aufgaben, aber da kommen wir irgendwie auch wieder nicht weiter. Wenn du dich mit dem Gesindel im Hafen herumprügelst, ist das eine Sache. Aber wenn du Bürger oder Soldaten des Königs angreifst, muss ich dich zur Rechenschaft ziehen. Wenn ich dir das durchgehen lasse, macht hier bald jeder, was er will. Also wirst du eine angemessene Strafe zahlen und die Sache ist vergessen. Wie viel? 50 Goldstücke. Na ja, okay. Ich will die Strafe zahlen. Gut. Ich werde dafür sorgen, dass es jeder in der Stadt erfährt. Damit wäre dein Ruf einigermaßen wiederhergestellt. Ach, wegen dem Paket wollt ma schauen. Warum seid ihr Paladine in der Stadt? Du gehörst jetzt zur Stadtwache, also bist auch du den Paladinern unterstellt. Jetzt kann ich dich ins Vertrauen ziehen. Wir kommen im Auftrag von König Rhobar. Durch den Fall der Barriere sind die Erzlieferungen ausgeblieben. Deshalb holen wir uns das Erz und bringen es zum Festland. Mit dem Erz werden wir neue Waffen schmieden und die Orks zurückschlagen. Aha, okay. Kopfgeld haben wir. Ich will das Kopfgeld für einen Verbrecher kassieren. Haben wir nix. Wegen dem Paket haben wir auch noch nix. Gut, 50 Goldstücke sind wir losgeworden, weil wir den einen Typen niedergeprügelt haben. Aufgrund der allgemeinen Lage zu eurem eigenen Schutz Aber das ist nicht tragisch. sind die Wälder und Wildnis in der Umgebung der Stadt zu meiden. Des Weiteren Gold haben wir eh schon 1000. ist jeglicher Kontakt zu den aufständischen Bauernschaften in den umliegenden Gebieten So, was haben wir denn alles dabei? Strengstens untersagt. Ein Langbogen. Eigentlich können wir den verkaufen, weil bis wir den hernehmen können, dauert es noch eine Weile. Das ist mal wieder typisch. Hey, was macht denn der da? Sieh an, da bist du ja wieder. Hatte ich dich nicht gewarnt? Du hättest mal besser getan, was ich dir gesagt habe. Jetzt hat sich bei den Händlern herumgesprochen, dass du ein Sträfling bist. Eine dumme Sache. Du wirst hier am Marktplatz nicht mal mehr ein Brot kriegen. Ich könnte das allerdings wieder hinbiegen für, sagen wir, 500 Goldstücke. Schlimme Zeiten sind das. Bist du gekommen, um zu bezahlen? Der erzähle ich gar nichts mehr. Der erzähle ich gar nichts mehr. Mein Mann sieht es anders. Ich habe nicht genug Gold dabei. Dann besorge es dir. Das ist ja interessant. Und wo is Das ist mal wieder typisch. die andere hiekomme? Ehrlich, ich hab's selbst erlebt. Is die oben im Knast? Ich glaube da nicht dran. Er arbeitet auch den ganzen Tag. Gut, auf jeden Fall hat er unsern Ruf ruiniert. Was aber net so tragisch is. Oder is da noch drin? Keiner im Knast. Die werd sich wahrscheinlich draußen irgendwo rumtreiben. Ich glaub, Sarah hat die geheißen. Hört, ihr Bewohner von Khorinis. Auf ausdrückliche Anordnung des ehrenwerten Lord Hagens ergeht folgendes. Wo können wir denn jetzt noch was verkaufen, wenn der uns ruiniert hat? Das darfst du keinem erzählen. Er arbeitet auch den ganzen Tag. Verschwinde, du Sträfling! Kantar hat mir gesagt, was du für ein mieser Kerl bist. Alles weiter. Das ist Aha. Das geht gut los. Du bist ein Sträfling aus der Minenkolonie. Dir werde ich nichts verkaufen. Sträfling. Wir haben doch die Barriere zerstört. Worum soll ich mich denn noch alles kümmern? Das ist ja interessant. Ah, bei dem haben wir noch nicht verschissen. Ich habe was anderes gehört. Wenn ich es nicht mit eigenen Augen gesehen hätte. Ehrlich, ich Jetzt müssen wir noch mal schauen. Alles weiter. Kadiv hat sich mit einem Söldner unterhalten. Und wer ist Kadiv? Die Wassermagier. So, wir brechen jetzt da auf. Jetzt muss er mal abgehen. Alles weiter. Das ist mal wieder typisch. Jetzt schauen wir mal, dass wir zu Dexter kommen. Um den anderen Schmarrn können wir uns später noch kümmern. Wenn wir wieder zurück sind, dann schauen wir mal, dass wir mit dem Paket irgendwas anfangen können, dass wir das finden. Vielleicht schauen wir mal schnell oben auf zum Bauernhof von, ja, keine Ahnung, wie der geheißen hat. Und in die Taverne werden wir nochmal schauen, ob jetzt Randolf endlich fertig ist. Gut, da haben wir Egil, was Warte mal. Dein Bruder erzählt etwas Ähnliches. Aha, was denn genau? Dass er auch schon viele Feldräuber zur Strecke gebracht hat. Was? Der Blindgänger findet doch noch nicht mal allein nach Hause. Sag ihm, er soll mal nicht so aufschneiden. Das sagen wir ihm gleich mal. Hey, du. Dein Bruder hält dich für einen Aufschneider. Was? Er wagt es tatsächlich, sowas zu sagen? Er soll bloß aufpassen, dass ich ihm nicht das Fell über die Ohren zieh. Geh hin und sag ihm das. Selbstverständlich. Vielleicht prügeln sie sich gleich. Enem ist wegen der Geschichte ein wenig gereizt. Er soll sich nicht so aufblasen, sonst reiß ich ihm den Kopf ab. Sag ihm das. Gut, gehen wir wieder um. Hey, du. Ich finde, ihr beide solltet euch wieder entspannen. Der Dreckskerl gibt nicht nach. Hab ich recht? Ich werde ihm die Gedärme rausreißen. Sag ihm das. Sag es ihm doch selbst. Das werde ich auch. Hey, jetzt. Gleich kenne mer was abstauben. Danke für das Gold, du Held. Hey. Hast du nicht genug Schaden angerichtet? Ich finde, du solltest jetzt gehen. I, warum? Na, warte, du Mistkerl. Oh oh. Aber Erfahrungspunkte hammer gekriegt. Und wer ist das? Der Bauer? Bleib stehen, du Feigling! Haha, der Feigling haut ab.